Tired of being what you want me to be, feeling so faithless, lost under the surface. I don't know what you're expecting of me, put under the pressure of walking in your shoes. Every step that I take is another mistake to you. I've become so numb, I can feel you there. Become so tired, so much more aware. Becoming this, all I want to do is be more like me and be less like you. Hi und willkommen bei Jamflix. Ich bin David und das war gerade Numb von Linkin Park. Ich habe mir gedacht, da das letzte Linkin Park Tutorial zu In the End so gut bei euch ankam, mache ich direkt noch einen Song von Linkin Park. Ich bin eigentlich selber auch ein großer Fan, auch noch von früher aus meiner Teenie-Zeit. Und deswegen gucken wir uns heute Numb mal genauer an. Und wie immer fangen wir mit den Akkorden an, dann gehen wir auf die Rhythmik ein, wir gucken uns die Songstruktur zusammen an und am Ende spielen wir den Song einmal zusammen. Wenn ihr mögt, abonniert doch schon mal unseren Channel und gebt dem Video gerne einen Daumen nach oben und ich fange jetzt mit den Akkorden mal an. Um in der Originaltonart des Songs spielen zu können, brauchen wir das Capo im zweiten Bund und dann die Griffe aus E-Moll. Deswegen ist unser erster Griff auch ein E-Moll-Akkord. Dann brauchen wir noch einen C-Dur. Hier schlagt ihr nur die unteren 5 Saiten an. Dann brauchen wir noch einen G-Dur. Hier könnt ihr auch alle Saiten anschlagen, so wie beim E-Moll. Und als letztes brauchen wir noch einen D-Dur. Hier schlagt ihr die unteren 4 Saiten an. Wenn ihr die unteren 5 Saiten trefft, dann funktioniert das für diesen Song aber genauso gut. Und mit den 4 Akkorden können wir auch schon den ganzen Song spielen. Deswegen gucken wir uns jetzt direkt mal die Rhythmik an. Das Schlagmuster, was ich hier gewählt habe, ist eigentlich ganz einfach und relativ geradeaus. Es fängt an mit 2 Schlägen nach unten und dann 2 Schläge nach oben. Und dann einen runter und einen wieder hoch am Ende. Dann geht es von vorne los. Das gilt also für genau einen Takt. Wir machen das mal auf dem E-Moll ganz langsam zusammen und vielleicht könnt ihr auch schon mit einsteigen. 1, 2, 3, 4. Eins, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Wir kommen zur Songstruktur und die ist ein klein bisschen komplizierter. Wir haben mehr als eine Akkordfolge. Wir haben allerdings eine Hauptakkordfolge und dann eine in der Strophe, die nochmal ein bisschen anders ist. An dieser Stelle sage ich schon mal, in diesem Video lasse ich die Bridge, die es hinten raus noch gibt, einmal komplett weg. Die ist nochmal komplizierter und ich finde, da wir ja ein Channel für Anfänger sind, vereinfachen wir die Songs immer so gut es geht. Die Bridge konnte ich wirklich nicht vereinfachen. Da ist ein Akkord drin, den man nur mit Barré spielen kann und ohne Alternative. Fand ich erstmal nicht so cool. Wenn ihr allerdings Lust habt, den ganzen Song wirklich auch mit Bridge zu lernen, dann schreibt mir das gerne in die Kommentare. Ich kann mir da auch nochmal überlegen, ob ich ein längeres Video dazu mache. Aber so finde ich es, glaube ich, erstmal ganz kompakt, wenn wir nur die Strophen und den Refrain uns angucken. Deswegen geht es jetzt mal los mit der Hauptakkordfolge. Und in der gleichen Reihenfolge habe ich euch eben schon die Akkorde vorgestellt. Wir fangen an mit E-Moll, und zwar einen Takt lang, dann einen Takt C-Dur, einen Takt G-Dur und einen Takt D-Dur. Und jeder Akkord wird, wie gesagt, einen Takt lang gehalten. Das heißt, wir führen einmal unser Schlagmuster aus und wechseln dann ganz gerade. Wir machen das mal zusammen, vielleicht könnt ihr auch schon mitmachen. 1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Und einmal noch. Wenn ihr soweit mit der Hauptakkordfolge, also der Refrain-Akkordfolge, zurechtgekommen seid, dann gucken wir uns jetzt mal zusammen die Strophe an. Die fängt auch mit der gleichen Akkordfolge wie der Refrain an, wird dann aber noch im zweiten Teil durch andere Akkorde erweitert. Das heißt, wir fangen an mit 2 Durchgängen von unserer gehabten Akkordfolge E-Moll, C, G, D. Das Ganze zweimal. Und im Anschluss kommt jetzt eine Variation, die ist ganz anders. Da fangen wir an mit einem Takt C-Dur, einem Takt D-Dur, einem Takt E-Moll und einem Takt G-Dur und dann nochmal einen Takt C-Dur und einen Takt D-Dur. Das sind hier nur 6 Takte und dann steigt auch schon der Refrain ein. Wir versuchen erstmal nur diesen zweiten Teil, erstmal nur ab dem C-Dur. 1, 2, 3, 4. Nochmal von vorne. Und einmal noch. Wir sind auch schon so weit, dass wir den Song zusammen spielen können, deswegen wollen wir das direkt mal versuchen. Ich spiele jetzt einmal die Strophe 1 und den Refrain. Dann haben wir alle wichtigen Teile erstmal gehabt. Wie gesagt, wenn ihr da mehr ins Detail gehen möchtet, wenn ihr auch nochmal die Bridge lernen möchtet, schreibt das gerne in die Kommentare. Dann schauen wir mal, ob wir so ein Video nochmal machen können. Aber hier halten wir es jetzt erstmal ganz einfach. Denkt nochmal dran, wenn ihr in der Strophe seid, nach 2 Durchgängen kommt die Zeile, die mit C-Dur anfängt. Im Refrain gehen wir dann wieder zurück auf unsere Hauptakkordfolge, dass ihr da nicht durcheinander kommt. Und schaut mal, ob ihr auch schon mitmachen könnt. 1, 2, 3, 4. I'm tired of being what you want me to be, feeling so faithless, lost under the surface. I don't know what you're expecting of me, put under the pressure of walking in your shoes. Every step that I take is another mistake to you. I've become so numb, I can feel you there. Become so tired, so much more aware. Becoming this, all I want to do is be more like me and be less like you. Das war's auch schon mit Numb von Linkin Park. Ich hoffe, ihr hattet Spaß und seid gut mitgekommen. Wenn ihr noch Fragen oder Anregungen habt oder Songwünsche, wenn ihr vielleicht noch einen Song von Linkin Park haben wollt, dann schreibt uns das gerne alles in die Kommentare und wir freuen uns, wenn ihr unseren Channel abonniert und dem Video einen Daumen nach oben gebt. Und in diesem Sinne, bis zum nächsten Video bei Jamflix. Ciao!